Ah ja, okay, verstehe. Ja, deine Mutter will ich wechseln. Und in der Flasche hat er dann Atomwasser. Auto total anschauen, weil sie in irgendeinen Bagger reingefahren ist. Das Auto ist total schon, wie es zum Benutzen ist. Also war ein bisschen so ein Kurt, die Postweh, also das ist
Vielleicht ist es Chance, Sunny, aber Schau. Sag mir, was du kannst. Modeling and something like that. And now I want to do it in my own hands. And convert it to the other dimension and so that was